Ich will mich daran erinnern, dass Gott mein Ziel ist. Bruderherz, Gott ist unser einziges Ziel, unsere einzige Liebe, hier und jetzt. Darin sind wir so frei, so unendlich frei, denn unser Wille in ihm ist grenzenlos. Die Erinnerung an Gott schenkt uns unsere wahre Macht für die Erlösung der Welt, für die Heilung aller. Bruder, lass uns die Vergebung nun annehmen und gemeinsam mit dem Bruder Hand in Hand nach Hause zum Vater gehen. Der Bruder ist unser Freund, unser Erlöser, denn wir gemeinsam hören auf die Stimme für Gott, genau jetzt in diesem heiligen Augenblick. Gottes Gnade leuchtet in uns, das reine Christuslicht, die Erinnerung an Gott selbst. Das ist unsere Ausrichtung, nur darin liegt unsere wahre Identität, unser göttlicher Frieden, unsere Liebe für Gott. Gott liebt uns so, wie wir jetzt sind. Mögen wir gewiss darin sein und uns wahrlich gemeinsam führen lassen. Danke für dich, liebster Bruder, danke für all die Liebe. Friede sei mit dir, Friede sei mit uns. Ich will mich daran erinnern, dass Gott mein Ziel ist. Amen.